Es ist Kopf runter, sonst gibt's kein Entkommen So wie es ist, war nicht unser Wille ehrlich Du hast uns verkauft für ein paar Kicks, erbärm dich Barrello sitzt in Shisha-Barts und versucht seinen Arsch zu retten Doch du würdest eigentlich so gerne nur die Wahrheit sprechen Du bist froh, du frei, weil du den Ehrenkodex bist Du bist nicht interessant für TikTok, ohne Ari seien wir in Recht Einmal Kursi-Gepäck Du bist nicht loyal gegenüber der Familie Abou-Chaka Schäm dich, Arafat war sowas wie dein Vater Hunderello, du durftest machen, was du willst in ganz Deutschland Doch loyale Menschen haben nichts zu tun mit Deutschland Du hast vergessen, wo du herkommst, das geht, raub dir die Sinne Aber kein Problem, ich helfe dir auf die Sprüge, Hunderello Leute, ich...